Littlefoot! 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 Hm? Ah. Oh, seht mal! Littlefoots Fußabdrücke! Er muss in der Nähe sein! Ja, ja, ja! Gut gemacht, Spiky! Schwer zu entdecken bei den vielen großen Schafzahnfußabdrücken. Schafzähne? Direkt zum Feuerberg. Jetzt müssen wir nur noch meine Freunde finden, Etta. Aber wie? Sie könnten überall sein. Das ist komisch. Ich höre ihre Stimmen. Etta, kannst du da hochfliegen? Meine Flügel wurden etwas angesenkt, aber ich kann ja klettern. Und was jetzt? Stoß da durch! Na schön. Hab ich euch erschreckt? Tut mir leid. Hättet ihr wohl einen Augenblick Zeit für mich? Seid ihr zufällig mit dem kleinen Littlefoot befreundet? Ja, sind wir. Er hat gesagt, ihr sollt mit mir mitkommen. Was macht denn ein Großschnabel unter der Erde? Das ist eine interessante Geschichte und ich würde sie euch liebend gern erzählen. Aber zuerst sollten wir euch vor diesem Schafzahn da in Sicherheit bringen. Schätzchen, würdest du bitte diesem Felsbrocken einen kleinen Schubischubs geben? Liebend gern. Und los! Dich doll vermisst. Spiky und ich auch. Ja. Ich bin so froh, dass wir wieder zusammen sind. Ich hätte euch nicht verlassen dürfen. Naja, also vielleicht hätten wir auch nicht gehen sollen. Es tut mir leid, Littlefoot. Mir auch.